Der Grundgütiger. Genau solche Dinge wollte ich immer schon sehen. So etwas macht alle Anstrengungen vergessen. Oh, du, ha? Ein titelloses Buch. Wir werden sie büßen lassen. Wildgeist, geh do. Ja, die Dogspimm. Wegschrein, do hinten is einer. Schrein, ich komme. Im Sauseschritt. Und nimm meine Gefährten mit. Diese Dinger sind überall, nicht wahr? Ihr seid am Wegschrein des Lernens Ja, Mutter, Quatsch nicht. Mach auf. Amicia. Auriel segne euch, mein Kind. Nein, bloß nicht. Denn ihr seid dem Allerheiligsten und Einen Segen vertrag ich nicht. Weisheit einen Schritt näher gekommen. Hier draußen ist es so hell. Ich weiß nicht, wie ihr das ertragen könnt. Sie meckert dauernd. Schwarzpfahlpassage, aha. Das war Nummer 3. Zwei brauch ich noch. So, ich sag einmal. Da vorn, oder? Wobei, welche Richtung schau ich? Wollen wir das? Kann man nicht so genau sagen, gell? Ja gut, ich lauf mal zu. Irgendwann stolperst du drüber, hätt ich gesagt. Oh Gott. Mit der durch, oder wie? Ich lauf lieber durch, zum Gold. Malachiterz. Brauch ich gar nicht. Und wo bin ich jetzt? Weiß auch keiner mehr. Freund der Nacht, wie schaut denn aus? Ein Wegschrein. Da drüben ist Gold. Jemand reingefroren. Kommt euch diese Eisschicht auch etwas dünn vor? Da drüben schon. Ich mag behaupten, da komm ich noch rauf. Mondsteinerz. Mag ich gar nicht. Steh auf Gold. Mondsteinerz. Ein Scheißgeist. Hey, so hol mer da etwa Platz, oder? Für en Boss halt. Werd richtig grädligen. Gegen 10 Drachen auf einmal. Oh Gott, hätt ich grad verschrien. Die haben ja tatsächlich einen Drachen. Oh, das sind mehrere, ja. Das einer oder sind das zwei? Das sind zwei. Oh Gott. Als hätt ich's geahnt. War eigentlich grad ein blöder Witz mit 10 Drachen. Ich glaub, den Witz hat er mir ernst genommen. Freunde, was hat denn das? Au. Also gegen so Drachen wird es grädlich. Wo treibt der schon? Sturzflug. Freunde, in Deckung. Gibt gleich Sperrfeuer. Im wahrsten Sinne. Trifft den schon, oder? Bissel. Bumm, da kommt er. Aber war nix. Dann tut zwar bei mir. Aber hallo. Möchtest du vorstellen? Das sieht mich grad nicht. Weiter, Rosa. Ja gut, ich glaub, das war ein Abflug. Aber ich hab Pfeil gehabt. In einem blöden Moment. Also, jetzt gegen mich. Aber warte nimmer. Aber ich steh noch. Alter, die Feuerresistenz. Bringt die was? 50 Prozent. Bumm, ich lauf. Die Lage ist ein bissel heikel da drüben. Das war nicht besser. Serana. Die liegt da rum, gell? Das Dumme ist grad, hab ich keine Deckung. Rein gar nicht. Reiter der Rose an vorderster Front, gell? Aber jetzt haben wir gut Schaden gemacht. Oh, Freunde. Der is auf mich scharf. Die Rose. Braucht e Ladung. Oder zwo. Meister, geh weg. Da is er. Wegbraten. Pass auf, der Bug. Der verlangsamt mich. Bumm, auf und davon. Freunde, da is feurig. Wie schaut's aus, hat er noch mehr Drachen drunter? Ich hoff mal net. Scheiße. War klar, oder? Auf die letzten Meter. Bruder, das is e bissel schlecht. Die dumme Sau. Macht um sich schön. Der Schütze geht ums Eck. Wie der Hirsch. Huh, lauf zu. So, speichern. Aber auf die Entfernung geht das? Oh, Freunde. Drachen von beiden Seiten. Mir brennt zwar der Hut, aber ich leb noch. Lähmen, bringt das was? Ich ehre meinen Herrn mit eurer Vernichtung. Ja, Ehre wir. Damit Sport. Ich werde mich an eurem Also Meister der Rose, für den steht wieder der Digger fliegt. Seid ihr bereit? Also inzwischen bricht da das Chaos aus. Pass auf. Etwas Heilung. Zur guten Verdauung. Mutter, hau zu. Seid ihr bereit? Also zwo Drachen. Hammer bessere Pfeile? 18. Eben, jetzt 20. Nimm die do. Daedrischer Pfeil macht mehr Schaden. Man muss die grad treffen dann. Bumm, einer liegt. Gleich speichern, gell? So, ich sag mal, jetzt wird die Sache ein bissel leichter, oder? Mit oam. Moment. Der steht auf mich, Mann. Jawohl. Oida. Also zwo Drachen. E harte Nuss. Weil die Seelen krieg ich, oder? Jawohl. Ja, pass auf. Wir wollten eigentlich zu den Wegschreinen. Ich hab die Drachenraffer. Also im Grunde lauf ich genau drauf zu, oder? Auf den Wegschrein. Hätt ich gesagt. Außer er bringt mir einen Drachen. Also einen vertrag ich schon noch. Der Wegschrein komme. Und? Der muss irgendwo sei. Do is er. Wenn wir diesen öffnen, werden wir uns deutlich schneller durch dieses Tal bewegen können. Mutter, Amora. Ihr seid am Wegschrein der Entschlossenen. Dann geht voran, mein Kind. Möge der Reichtum von Auriel eure Entschlossenheit auf eurer Reise zum Allerheiligsten stärken. Und da is der Weg, oder wie? Das war Nummer 4. Da fehlt mir grad noch einer. Da ganz hinten schon. Bumm, die Richtung. Könnte der richtige Weg sei, oder? Wer haust da unten? Falmer, kann es sei? Jetzt Falmer, wie schaut denn aus? Ein Schnapsal. Eine Perle. Die kann ich nicht behalten. Meine Perle hab ich schon dabei. Ja, ist nicht meine Perle. Sie ist meine Perle. Oh, na los. Du, gell? Das wird euch eine Lehre sein. Oh Gott, schau das an, was da los ist. Ich vermute mal, der Weg ist noch weit. Woher seid ihr gekommen? Aufgepasst! Oh. Hast du gesissen, oder? Das haut en grad von die Socken. So, ich vermut mal, ich komm zu dem Gebäude, oder? Oder am Berg irgendwo. Schaut da noch aus. Die Schaufanghöhle. Oh Gott, möcht ich da rein, oder wie? Woher seid Oder möcht ich da wie? Wer geht da drum? Ich tu das Wahnsinns. Ja doch. Der Kriegshetzer. Wie schaut denn aus? Hat durchaus. Muss ich in die Höhle oder muss ich da mit? Sehr fix. Das wird euch eine Lehre sein. Hat er davon. Leg dich net mit Serrano. Das war der Hetzer. Blutsaugen. Warum Blutsaugen? Falmerblut, also. So, wie schaut da rum aus? Also die Aussichten sind gut. Und der Wegschrein. Wieder drum, oh Gott, mir da in die. Wie schaut denn aus? Hab ich ausgeschlagen? Mag keiner mehr. Wildbret. Ebenerz. Der Valastein. Von denen hab ich schon einige dabei gehabt, aber was bringt mir der? Wildgans, wie schaut denn aus? Na gut. Hat erledigt.